Hallo und willkommen zu einer Folge Overwatch. Bewertet gerne das Video und sonst viel Spaß. Wahnsinn und so. Ach ne, komm, gib mir Bobble. Oder willst du Bobble, Zero? Was für Bobble? Na. Die Feste will Spaßbobble. Oh ja. Woher weißt du, was für ein Skin die anhat? Weiß ich nicht. Wo seid ihr? Ich möchte bei euch beid... beidem. Überraschung. Ich wurde von einem Panzer getötet. Hilfe! Komm auch irgendwann zu mir. Oh, da steht eine Trace hinter mir. Ist doch nicht so gut. Nicht so ganz. Ich muss meinen Namen reinwachen. Ja, erlaubt mich. Das ist schon wieder die Trace. Ich hab nicht mal ein Feind gesehen. Ihr sterbt die ganze Zeit. Ich geh auch mal zur Partygesellschaft. Boah, ich bin jetzt auch mal gestorben. Nein. Ich wollte nicht, dass ihr das so älgen habt. Oh, umdee. Oh, ich bin irgendwo reingefallen. Oh, oh, oh. Upsi. Papaya. Boah, die Trace, ne? Das gönnt euch. Kong, Shi, verzeih. Von Magi, Meisterklasse. Was macht ihr? Sterben. Und du? Ich gucke, wo die Gegner sind. Bei mir. Jetzt kommt noch ein Jojo. Ich seh nie. Ich find halt niemanden. Da, wo wir sind. Ich find das halt auch nicht. Da, wo ich bin. Boah, da kommt schon wieder die Tracer an. Das ist die ganze Zeit rum. Erst bist du dann halt voll useless als Turret-Tunker. Ich hab ja meine Turrets auch überall verstreut, aber die sind da halt nicht. Toll. Was sind? Ich höre Schritte hinter mir. Und zwar da. Alter. Mache, dreht durch. Ja. Moira will nuckeln. Boah, ich fallier mein dieses Kackloch. Dann lass das doch. Hi. Na, ihrs? Dutch, fromme Fahr. Ich komme nicht durch. Alter, der ist auf einmal noch ein Affe hinter mir. Ja, der Affe war auch bei mir. Yeah, ich hab einen getötet. Oh, ich hab schon sechs getötet. Bleib beim Zero. Zero? Hier ist irgendwo Party. Hallo, Carlo. Servus. Zero hinter uns. Hat der Hanso in die Fresse geschossen. Alle vier? Oder? Ja. Halt's den Maul. Nee, sehe ich nicht. Warte, glatt's, Neuf. Wo ist denn der fucking Hanso? Unten. Ich spiel mal ein bisschen Öko. Man, diese Tracer geht mir so auf den Zopf. Ja, die ist echt. Hä? Oh, Hanso. Ja, ich wollte ja alles smash. Ja, tschüss, ne? Haut rein. Da war ich, der letzte Kill. Ach, schade. Ja. Genau da wollte ich heute noch hängen. Ich hatte schon längst so eine Tour und ich starte gerade noch. Ja, tschüss, ne? Ich wollte auch schon immer Doomfest sein. Kado. Manche Fragen ändern sich nie. Warum zieht die Rasse wieder aus? Weil wir warten hier auf ihn, weißt du? Lustig, dass Christina ihren Main hat. Ja. Mal sehen, wie lange. Nicht lange. Nicht für du soweit vorrenzt. Oh. Da kommt's ab. Das ist ein Wissenschaftler. Ist auch ein Affen. Nein. Ich hab einen Doomfest gefunden. Und er trägt deinen Namen. Oh, Lena. Sorry, Lena. Ich kann mir die Zarya hier wegprügeln. Oder sie prügeln mich weg. Nein. Nein, zu Gewalt. Wo ist denn die Zarya? Ein Schuss. Ich bin der Widowmaker. Yay. Ich bin die Zarya. Weiß ich nicht, ich bin tot. Unten ist eine Moira. Ich bin die Widow. Boah, ein bisschen der Affe war so weit vorne. Ich werde jetzt sterben. Ich auch. Da ist die Zarya. Zarya tot. Cool. Ich bin jetzt ein Wissenschaftler. Ich hab eine Hacke. Und ich bin tot. Ich halte, Makikado. Ich kann halt nicht snipen. Obwohl, ich hab der Zarya den Kopf geschossen. Ich werde angegriffen. Schöne Hacker, Alter. Erstmal Moira wegmachen. Mit ihren drei HP. Alter, die hat überlebt. Oh, die haben zwei Moiras und zwei Divas. Voll die Otzen. So, Kado ist es bei Kado schon wieder Weihnachten. Ich bin wieder dumm. Auf dem Punkt, wer auch immer, sich da gerade... Sterben draufgehen, Zeit erkaufen, fertig. Ja, okay. Hab ich gemacht. Zeit erkauft hab ich zwar keine. Leider nur du, oder? Ich bin ja tot. Tut mir leid. Ja, genau. Aber hinter ihm war doch einer. Wer war da noch hinter mir? Hast du einen roten... Ja, das klappt für mich? Ach. Katze? Ja. Hast du einen roten... Ja, damit triggerst du mich nicht mehr. Ach, schade. Jemand anderes hat das nämlich auch entdeckt. Und wusste, dass es mich triggert. Und hat es den ganzen Tag gemacht. Bis ich es einfach... Ist das, ich mag den nicht. Ich bin auf dem Ohr taub. Nein, Kado, nicht sterben. Nein, Kado. Kado. Nein, Kado. Nein. Apagandolas. Deine Mutter. Kado, nicht so viel rumdancen. Nee, du auch nicht. Wie viele Divas haben die denn da? Kado, töte sie. Sie haben mich getötet. Aber warum denn? Weil sie stärker war. Jetzt bin ich auch tot. Pippa ist AFK? Nee, doch nicht. Hört niemand auf, für eure Überzeugungen zu kennen. Hey, ich bin heile. Nicht hauptsächlich. Moira kann auch gut Damage machen. Hm. Affenforscher Zero ist tot. Ja, und ich bin auch wieder tot. Ich weiß schon, warum ich Ewigkeiten kann, aber Watchmen gespielt haben. Hilfe! Oh, ich bin kalt. Spiel's doch einfach, um Spaß zu haben und nicht um zu gewinnen. Nein! Doch. Ich bin seitdem viel entspannt. Du kannst auch schöne Lieder singen. Hey. Aber das macht kein Spaß. Du kommst gerade dahin, schießt einmal und bist sofort wieder tot. Dann schießt doch zweimal. Weißt du warum? Weil du alleine dahin gehst, wo halt den Fokus von sechs Leuten auf dir hast und deswegen stirbst du. Ja, aber wenn ich gerade auf dem Weg bin dahin und ihr in der Zeit sterbt, dann brauchen wir nicht zurücklaufen. Na, musst du halt auf uns warten, ne? Hilfe! Wie viele Healer haben die denn? Das ist auch nicht normal. Ja, die Urge ist ja. Scheiße, ich hatte Ult und konnte sie aber nicht mehr zünden. Wieso will ich das jetzt schon wieder, Anna? Alle dürfen mal Anna sein. Ich wünsche mir das Glück fest. Das ist ja erst das dritte Mal. Ja, ja. Man nervt es. Kein Schwein da. Nervt sich selbst, Alter. Also ich wollte sagen, es ist ja mir jetzt nicht so gut gelaufen. Nicht so ganz. Definitiv noch Luft nach oben. Sauber. Aber noch versucht bis zum Punkt zu kommen, aber... Ach, das war die Mission. Wer möchte was? Ich hab nix auszuwählen. Zero hat schon gesagt, er möchte nicht Genji sein. Ich küsse schon wieder Genji. Ja, ja, Winston, Genji, Mercy und... Tracer. Ja. Mir ist das eigentlich relativ wenig Spiel. Mir auch, absolut. Ich hab alles schon 10.000 Mal gespielt. Tracer oder Mercy? Zero. Die wollte ich eigentlich nicht, aber wurscht. Da. Ich ermittle Maximilians Position. Ja, mach mal. Mach schneller. Verstanden, Ketten. Kommt, legen wir auf. Wir haben Maximilian lokalisiert. Er ist in der Destillerie Don Roboticum. Haltet euch bei den Kollateralschäden zurück. Ich will nicht dran denken, wie lang der Bericht jetzt schon wird. Hehe, Entschuldigung. Entschuldigung, Zero. Hatte ich gerade nicht gesehen. Boah, alles gut. Noch nie hoch. Komm doch mal runter. Komm doch mal runter. He, scho. Da oben haben sie dicke Eier, weißt du? Ja, ja. Da war ein Einzelner, den ihr stehen habt lassen. Ja, weil der nicht runtergekommen ist. Ich kam nicht hoch. Und mir war es die Mühe nie wert. Da. Hau sie alle zusammen. Voll niedergemetzelt. Sichert das Gebäude und findet Max. Ich öffne das Tor. Volle Konzentration. Echt? Du atmest? Ist ja ekelhaft. Wer atmet? Hat leidig geschrieben. Weiß nicht. Hat, glaube ich, was mit Atmen zu tun. Ja, ja, so bin ich. Lieb und nett. Ich hoffe, du herkommst. Ich hab gedacht, von da hinten kommen wir noch irgendwie weg. Ach so. Ja, komm gleich. Na ja. Das sind immer so Etappen. Ja. Ich fliege zum Zero. Ich tanze ein bisschen. Ja, wie tanzen sieht es nicht aus, aber... Ich hab, äh, spastische Anfälle. Ach so. Wir haben eine, ich hab hier. Irgendwo. Ja, da, beim Truck an der Wand. Die hat richtig Spaß. Ich hör das schon. Komm her. Schnuffi, komm her. Komm und schnapp sie dir. Overwatch. Stirb halt. Danke. Privatparty. Am Max, der kommt uns ja nicht. Ist hier noch irgendwo jemand? Hm, wir sollen die Stellung halten. Ah, ja. Der warst jetzt alle weg. Lass sie tot, die bösen Männer. Hör, er rastet aus. Verständlich. Da ist schon wieder eine Schneiper-Olle. Gewesen. Wurzeln, Püpper, Fliegen? Oder Laufen, weil sie fliegen kann, weil sie so weit weg ist. Ja. Er ist nur der Buchhalter. Und unsere Analysten glauben, er wäre zu einem Deal bereit. Was meinst du damit? Er wird reden. Niewo. Tau. Das nenne ich mal. Ach stimmt, jetzt kommt ja noch der Dicke. Der Dicke. Wo ist der Dicke? Tau, Tau, Tau. Tau, Tau. Mach ihn weg. Ich mach' ihn gar nicht, weil ich bin da heil. genauso ja schläft irgendwie hat erstmal überlegt wo er in seinem leben die falschen entscheidungen getroffen hat ja jetzt können wir weiter alles weg gemacht und bitte ein gutes wir wissen wo max ist im küsten vor ihr werdet dort irgendwie das tor sprengen müssen zum beispiel mit einem laster voll sprengstoff zum beispiel dann sind die startklassen bei euch steht ein laster mit sprengstoff herum na gan weiter was tschüss tschüss das ist immer geil dass sie auch geschießen sobald du anfängst zu deflecken hören sie auf ja schummeln voll die krasse k.i. und so wo sind denn noch welche ich will niedermetzeln überall gegenertrupps hüpfen hier und dort und überall nein bitte nicht warum nicht ich dachte ich bin geheilt nein ich höre schnipper die rosizie sogar meinst du? ja ich kann dir da oben nicht schnappen hoch springen du kannst aber hoch springen püpper blöde oh z frau klubs nö irgendwie komm ich nicht auf kato setz von ladung an was? äh? äh? ich kann nicht so hoch springen muss auch hoch gucken ja da kommt sie sie will püpper geben wir ihr püpper 05 hat sie weggemacht püpper nee ja sie sitzt auf mir oh ja ich gebe es mir drängig äh sorry falscher discord wo ist die denn? da die rennt sich da in river alter die will püpper richtig atem ganz großer fan püpper so ich mach ult ich hab keine zeit für dich ja oh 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 ah jetzt spiel sich so auf twinston ne? hä? spiel sich so auf twinston ne? nö i am ready ich spiel hauptsächlich mein breaking ball ja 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 alle mal an bord alle mal an bord viel zu früh caro ach so erst mal noch viertzen äh sniper rolle ach ja stimmt da war ja was ja schon ein jahr her wohl dass ihr es jetzt mal gespielt habt ich verzeihe dir das aber schön ich werde angegriffen das katze und das ist sehr viel schneidbar was sie weg vorbeigesprungen ich habe auch umkühl gemacht im moment hochkomme ich habe noch zwei sniper alter oder ist dicker ein weg du wachst mich zu die flecken ja marke erwarte so alle mal an bord schnell fahre du wachst mich zu die